Willkommen bei Biereweich Talk 4 mit dem Miro. Guten Abend. Guten Abend. Bringen heim. Also, die Community hat ein paar Fragen gestellt. Und zwar hat jemand gefragt: Wie lange bist du schon in der Schweiz? Seit 34 Jahren. Und wieso kannst du auch nicht perfekt Deutsch? Weil ich Multikultur aufgewachsen bin und die nur noch Tamilisch geredet haben, habe ich ein bisschen Mühe mit dem Deutschsprachigen. Aber ich finde, er redet gut. Ich weiß auch nicht, was das für eine Frage ist. Er redet perfekt. Mein Vater ist 50 Jahre da und kann noch nicht gut Oh, okay. bringen. Ist es Carolina Pulver? Würdest du das probieren da? Du, wieso nicht? Kann man dann nachher mal tasten mit dem Cotterotti zusammen? Willst du, ich taste mal ein bisschen? Gehen wir mal schauen miteinander. Bro, das ist einfach brutal scharf. Ich sag dir. Ja. Warte schon. Das ist genau, warte der Dings. Danke. Wird hoch. Wow, es ist so scharf, Bro. Es ist im Fall so. Look, ich sag dir. Nimmst du auch einen Fingerschnitz? Oh, nein, tu das weg, glaub mir. Nein. Glaub mir, glaub mir. Also, bringen ein zum Wohl miteinander, komm, mit dem Finger. Zum Wohl. Zum Wohl. Wir gehen rein. Ja, wir gehen rein. Wow, der ist scharf. Eben, schau, findest du scharf? Der ist scharf. Der ist extrem scharf. Gell? Ja. Es ist brutal scharf. Brutal scharf. Habt ihr gesehen, es ist brutal scharf. Kennt ihr ausmacht. Bringen heim. Welche Charaktereigenschaft hast du abgeleitet, wo du gecheckt hast, dass sie falsch ist oder dass es nicht so gut ist? Dass ich alle schnell blind vertraue. Das war eine Charakterschaft gewesen und ich sage immer zu alles ja. Okay, was ist denn zum Beispiel eine schlechte Erfahrung, die du mal gemacht hast? Dass ich immer blind vertraut kann, habe ich meine besten Kollegen verloren. Ah. Genau. Hat Geld, oder was? Nicht nur, nein, es war wegen meiner Ex gewesen. Ah, okay. Genau, Ja. genau. Easy. Und jetzt sagst du nicht mehr zu allem ja, oder was? Jetzt habe ich eine starke Frau, die mich unter Kontrolle hat. Und wenn ich bevor irgendetwas zusage, dann ich mit ihr fünfmal, sechsmal analysieren und erst dann. Aber da hast du sofort ja jetzt gesagt, Ja, gell? für das ist etwas anderes. Ja, eben, ja. Also. Wenn es ums Essen geht. Wenn es ums Essen geht. Ah, okay, dann alles. Wir gehen gerade überall rein. Ja, gell, wenn es ums Essen geht. Aber Hindu, darf ich das fragen? Essen ihr keine Kuh? Ja, wir essen keine Kuh. Rind, Also Kalb oder Rind? Rind essen wir nicht. Isst du kein Rindfleisch? Ich esse, aber wenn du jetzt in Sri Lanka bist, wenn du Rind würdest essen, ist gerade Todesstrafe für dich. Was, Todesstrafe? Ja. Wenn ich ein Rindsfilet würde essen? Genau. Oder in Indien. Alter, krass, dann wäre ich ja schon mehrmals gestorben. Viele wissen den Hintergrund nicht. Der Rind gehört wie zum Familie bei uns. Weil bei der Erntezeit macht er mehr Arbeit als wir. Ja. Dann gehört er zu dem Haus, so wie der Hund etc. Weißt, gehört er zu uns und er ist wie ein grösserer Bruder oder eine Ah, grössere macht Schwester. Sinn, ja. Genau. Darum ist Rindessen tabu bei uns. Und durch Milch geben sie ja, oder? Genau. Ah, okay, alles klar. Interessant. Schaust du Fußball? Ja, schau ich. Welcher Verein? Hala Madrid, Bist du richtig Madrid-Fan, also Real-Fan, oder? Real-Fan. Nein, komm, zum Kotzen, Du oder? bist Barca? Nein, Juve, Juve. Juve, okay. Aber ja, ist momentan scheiße, leider. Ja, Ist verdammt voll. scheiße zum Schauen. Aber gestern haben sie ja gewonnen, oder? Gestern Ja, oder 3-2. 3-2, genau. Ja, Letzte mega Glück. Minute, Wir gegen letzte so ein Minute, Scheiß-Team ja. eigentlich. Gegen Brücke. Nein, Bodo Glimt Bodo oder Glimt, so. ja, sorry. Jetzt kommt eine interessante Frage, aber die musst du nicht beantworten, wenn du nicht willst. Wie viel hast du im besten Monat mit Social Media verdient? Du kannst ja sagen, so und so viel Stellung, oder du kannst die genaue Zahl sagen, wenn du willst. Also so wie der Bierweg verdiene ich nicht. Also das Beste. Ja, aber bei mir ist es teilweise im Fall, manchmal habe ich auch verdammt wenig. Ich habe es hat einen Monat gegeben, wo ich 1000 Stutz verdient habe. Okay. Also ich verdiene meistens zwischen 1000 und 2000 Franken. Also der beste Monat ist 2000 Stutz, Also gewesen, wo der du beste Monat meinst du? Der beste Ja. Monat ist 5000 Franken. 5000, aber eben, ich muss sagen, er schafft noch nebenbei einen normalen Job als Angestellter und dann ist das voll easy, ja. Hast du Kryptowährungen? Nein. Hast du dich schon mal informiert? Bei der Abilasch oder so vielleicht? Er hat mir so schüch erklärt, auch du hast mir schüch erklärt, aber ich habe momentan kein Interesse in dem Bereich. Hast du auch gar kein Interesse zum Investieren oder so in Kryptos? Nein. Oder tust du allgemein nicht investieren, oder Aktien und so, gar nicht? Tust du nicht, oder Gold kaufen, viele kaufen auch Gold, Nein, gar nicht. Oder irgendwelche, gar nicht investierst, dein Geld? Nein, gar nicht. Gar nicht in dem Bereich. Ich habe eine Aktie von der Flughafen aus bekommen, aber ansonsten, Ah, wo kannst du denn auf die zugreifen? Die haben das ihre eigenen Konto, wo jedes Ah, bei Mal ihnen? bei ihnen selber, genau, wo Ah. Dividenden dann automatisch ausgezahlt werden etc. Ah, sogar mit Dividenden zahlt die Flughafenaktien. Ja, hab ich gar nicht gewusst. Wann Kind? Wann, aber das hast du mir schon vorgesagt. Aber wann gibt es einen Ja, kleinen wir sind in der Planung, sollte nächstes Jahr auf der Welt kommen. Der Kolben schon angekurbelt. Genau. Jawohl. Es muss ja einen kleinen Miro Junior geben, der weitermacht, oder? Er muss auch reingehen, genau. Genau. Er sagt jedes Mal vor dem Milch trinken, wir gehen rein nachher. Was ist für dich der Sinn vom Leben? Sinn vom Leben, jeden glücklich machen, ich selber glücklich sein. Und ja. Das ist ein guter Sinn vom Leben, einfach erklärt. Genau. Ja. Und wenn ein Tag, ich weiß, in der Schweiz gibt es keinen Präsident, es gibt Bundesräte, aber wenn du ein Tag Präsident von der Schweiz wärst, was würdest du ändern? Was ich würde ändern? So gesetzesmäßig oder was? Was einfach du könntest, du wärst der Präsident und du könntest jetzt in dem Land das ändern. Also für immer. An dem Tag. Social Media einschränken lassen. Vor allem Ja, aber dann hast du weniger Views. Nein, erst ab 18. Das Ah, heisst, okay. dass ich keine Fake-Accounts machen könnte, dass sie nicht verblödet Ah, dass du werden. dich musst verifizieren. Das haben sie gerade mal geschnurrt, nicht? Das haben sie mal gemacht, aber es hat nicht gebracht. Also, Ist gar nicht. nicht durch. Ist nicht durch. Ja, das Vor allem wäre schon gut, zu verifizieren. Vor allem in der Schweiz noch nicht, weißt. Aber wieso würdest du das wählen? Weil es gibt, sorry, wenn ich das so sage, es gibt recht viele dumme Leute, die keine Ahnung vom Leben haben. Sie sind nur im Social Media am Scrollen. Frag mal, was 2 plus 2 ist, sagen sie 6. Ah, du meinst auch wegen Hate-Kommentaren, ne? Nein, Hate-Kommentar bringt ja für mich Views, Eben, weißt. Das ist gut. Das ist gut, weißt. Aber ich meine, dass sie nicht noch mehr verblöden, weißt. Sie sollen mal zuerst auf die Schule und auf andere Sachen konzentrieren und dann auf Social Media, weißt. Um das geht es mehrheitlich. Frage mal über Sonnensystem, über Planeten, haben sie keine Ahnung. Oder ich habe es letztens gesehen, wer ist es gewesen? Der Jan vor 20 Minuten hat einen alte Uhrzeiger, Gesundheit, alte Uhrzeiger, fragt der Lisa Ah, mal ja, habe ich Uhrzeiten. gesehen. Hey, Ja, Bro, ich habe im Fall auch ein bisschen Probleme. Eben, ich weiß schon, wenn es 12 ist, ich weiß. Aber manchmal muss ich ein bisschen länger schauen, weil ich immer digital. Aber ich weiß, die können gar nicht. Die haben nicht mal gewusst, was es 12 ist. Er hat Punkt 12 gezeigt. Aha, ja. Ja, ich hab gedacht, halt, sorry. Strohdumm, ja. Ja, Gesundheit. Ja, gehen in die Schule, studieren, nicht, machen Social Media, nein, so ein Scheiß. Bringen heim. Danke euch fürs Zuschauen. Schreibt in die Kommentare, wer ihr als nächstes sehen in dem Birrenweich-Talk. Und einen schönen Abend. Merci. Wir gehen rein. Wir gehen rein.